Hallo, heute zeige ich euch, wie man aus Schweineschmalz und anderen Fetten eine schöne Seife herstellen kann. In diesem Rezept benutze ich nur 70% Schweineschmalz, aber man kann auch bis zu 100% verwenden. Dafür habe ich mir 2 Kilogramm Flomen gekauft, die wir jetzt noch auslassen müssen. Um das Fett nicht anzubrennen, macht man das auf einer sehr geringen Hitze, so lange, bis man das saubere Fett von oben abtragen kann. Dieser Prozess hat bei mir ungefähr eine Stunde gedauert. Dafür habe ich auch 2 große Gläser mit reinem Schmalz und 2 kleinere Gläser mit Griebenschmalz, einem leckeren Brotaufstrich, rausbekommen. Wer keine tierischen Fette in seiner Seife verwenden möchte, kann sich auch gerne ein anderes Video von mir anschauen, wo ich nur pflanzliche Fette verwende und auch auf Palmöl verzichte. Dabei ist zu sagen, dass gerade Schmalz ein guter Ersatz für Palmöl ist, da es eine sehr hohe Festigkeit besitzt und auch gut zum Schäumen geeignet ist. Hier fülle ich schon das zweite Glas auf und ihr könnt sehen, dass die Grieben langsam an Farbe gewinnen. 2 Kilo Flomen habe ich für 8 Euro bekommen und hier seht ihr einmal die 2 Gläser mit reinem Schmalz. Zu dem Rest habe ich dann noch eine Zwiebel und einen Apfel gegeben und so lange gekocht oder frittiert eigentlich ja, bis auch diese Sachen an Farbe gewinnen. Und dann hat man auch schon 2 Gläser an leckeren Brotaufstrich. Als nächstes habe ich die festen Fette in einen Topf gegeben, um die zu schmelzen. Das sind einmal 637 Gramm Schweinefett und 182 Gramm Kokosfett, wodurch sich später schön großporige Blasen bilden sollten, wenn die Seife fertig gereift ist. Das wurde dann bei niedriger Hitze auch einmal geschmolzen. Nach dem Schmelzen haben die Fette eine Temperatur von ungefähr 60 Grad. Als letztes kommen noch 91 Gramm Rizinusöl hinzu. Während die Öle jetzt noch etwas abkühlen, habe ich die Natronlauge angesetzt. Dafür habe ich 125,2 Gramm Natronlauge in 294 Gramm destilliertem Wasser gelöst und auch diese sich abkühlen lassen auf ungefähr 45 Grad. Oben ist einmal die Lauge zu sehen und meine Seifenform und rechts der Stabmixer, den ich nur für die Seife benutze. Für den Duft habe ich Limettenöl noch von meiner Limetten-Koriander-Seife über und habe da nach Belieben etwas reingetan. Sollte aber auch nicht mehr als 5% der Gesamtfettmenge sein. Hier habe ich etwa 30 ml verwendet. Nach der Zugabe des Limettenöls habe ich das einmal mit dem Stabmixer vermischt und dann kommt gleich als nächstes auch schon die Lauge dazu. Hier muss man aufpassen, dass man beim Zugeben der Lauge keine Spritzer der Lauge irgendwo hinbekommt, deswegen wird immer empfohlen, dass man es am Stab des Stabmixers hinuntergießt. Jetzt muss der Ansatz so lange gemixt werden, bis sich der Seifenleim verdickt und man ihn in die Form geben kann. Dieser Vorgang hat bei mir ungefähr 5 Minuten gedauert. Man sollte es auch nicht zu lange mixen, weil dann wird der Seifenleim zu dickflüssig und es können sich Luftbläschen in der Seife bilden und das sieht nicht so schön aus. Jetzt muss nur noch der angedickte Seifenleim in die Form gegossen werden und dann war es das auch schon.
Ich schüttel die Form immer noch ganz gerne durch, damit eventuell gebildete Luftbläschen entweichen können. Für 24 Stunden habe ich das dann an einen warmen Ort stehen lassen und am nächsten Tag kann man dann schon die Seife wieder aus der Form nehmen. Im Vergleich zu anderen Seifen, die ich gemacht habe, hat man hier nach 24 Stunden schon einen schönen festen Block Seife und nach dem Schneiden hatte ich dann 12 Stücke Schweineschmalzseife, die lecker nach Limette riecht. Auch ohne das Limettenöl würde diese Seife nicht nach Schwein riechen, also keine Sorge deswegen. Diese Stücke müssen jetzt noch für 4 Wochen ungefähr reifen, bis man sie benutzen kann. Zum nächsten Mal. Falls euch das Video gefallen hat, würde ich mich freuen, wenn ihr einen Like da lassen würdet oder vielleicht auch den Kanal abonnieren würdet, um weitere Videos nicht zu verpassen. Falls ihr Fragen habt, könnt ihr die gerne in die Kommentare schreiben. Ich versuche eigentlich immer so viel zu beantworten wie möglich, wenn ich die Antwort kenne.